Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Mr. Moos Welt. Leute, ich habe richtig Bock auf dieses Video. Ich habe mich schon über ein Jahr lang drauf gefreut, denn eigentlich hätte diese Kollektion letztes Jahr kommen sollen, hat aber leider nicht geklappt. Bin ein bisschen traurig, beziehungsweise jetzt nicht mehr so sehr, denn in dem Video seht ihr, warum ich nicht mehr so traurig bin. Also seid gespannt. In diesem Video geht es um die Performance-Kollektion, genauer gesagt um die Performance-Winterjacke. Genauer gesagt geht es in dem Video auch um einen Extremtest, weil ich wollte mich nicht damit zufrieden geben, dass man mir gesagt hat, die Jacke sei unfassbar wasserdicht, die Jacke sei unfassbar abriebsfest, unfassbar robust. Diese Floskeln lassen mich kalt. Also habe ich eins gemacht, ich habe die Maurermeisterin und Influencerin Julie gefragt, ob sie mir dabei helfen kann, genau diese Aussagen zu testen, abseits von Laborbedingungen. Also schwuppsiwupps zu ihr auf die Baustelle gegangen und gefragt, ob sie etwas hat, womit man das testen kann. Und sie, ja, ich habe einen tonnenschweren Radlader, lass uns doch damit etwas machen. Und genau das haben wir auch gemacht. Und wie das Ganze aussieht, das seht ihr hier. Ich denke, das Video ist ziemlich aussagefähig. Ich kann euch eins sagen, als ich das Video gedreht habe, war ich sehr erstaunt, weil zu dem Zeitpunkt wusste ich ja nicht, ob das Ganze funktioniert. Wir hatten zwei Muster da, um das Ganze zu testen. Einmal die Wasserdichtheit und einmal die Abriebsfestigkeit. Und die Wasserdichtheit haben wir mit der Jacke, die ich gerade anhabe, getestet. Das ist übrigens meine eigene. Und die rote haben wir getestet, gerade den Reißtest, den ihr gesehen habt. Und ich dachte, dieses Ding zerreißt in 1000 Teile, spätestens als die Schaufel und der Radlader mit seinem ganzen Gewicht auf diese Jacke gedrückt haben und danach hingezogen über den unebenen Boden. Und es war nichts, kein Loch, kein gar nichts. Und dann haben wir das Ganze 3-mal gemacht und selbst da war nichts. Also das heißt für euch Abriebsfestigkeit hoch 1000. Es war Wahnsinn. Dann wollte ich auch wissen, wie reißfest das ganze Ding ist, gerade unter den Ärmeln. Und die Winterjacke hat auch Lüftungsschlitze unter den Ärmeln, das heißt noch mehr Schwachstellen. Also habe ich mich an die Schaufel gehangen, beziehungsweise die Jacke über die Schaufel drüber. Sieht man auch hier mit dem Handyvideo. Eine andere Aufnahme war ein bisschen schwierig. Ja. Und gerade an den Zähnen aufgehangen, dass gerade die Spannung an den Achseln ist. Und ich wiege gerade 87 Kilo. Ja. Und dann ist nichts passiert. Es ist nichts passiert. Ich habe dran gezogen und es war kein Reißen, kein gar nichts zu hören. Die Jacke hat funktioniert. Und weil das nicht genug war, wollten wir testen, was hinter 10.000 mm Wassersäule steckt. Also Jacke angezogen, Hose angezogen, Julie gefragt, ob sie einen Hochdruckreiniger hat. Und sie, ja, haben wir. Das ist aber noch Industriehochdruckreiniger. Bist du sicher, dass du das so testen möchtest? Ich so, ja. Dann habe ich mich da vorgestellt, hat ein bisschen Bange, aber sie hat sehr gut gemacht. Sie hat auch darauf geachtet, dass nichts ins Gesicht geht. Es war sehr lustig, muss ich sagen. Natürlich sollte man das nie zu Hause nachmachen, das sei dazu gesagt. Aber auch das hat funktioniert. Ich hätte gedacht, spätestens dann ist Wasser durch, aber auch hier im Video sieht man, ich war furztrocken, ich habe mich gedreht, die Arme hochgenommen, damit es auch unter die Achseln fließen kann. Selbst da war gar nichts. Natürlich kann die Jacke noch viel, viel mehr. Wir haben hier einen hohen Kragen, der dafür sorgt, dass eben keine unangenehmen Windzüge oder kalten Züge mir an den Nacken vorbeiblasen und ich dadurch krank werde. Im Kragen ist auch eine Kapuze drin, gerade bei Schlechtwetter. Dann habe ich hier verstellbare Ärmelbündchen mit einem Windschott oder so ein Windkragen, zusätzlich
nicht bei. Dann habe ich unten im Bundbereich, gerade also am Ende der Jacke, habe ich ein Silikonband, was man auch hier sieht, was einfach verhindern soll, dass gerade bei diesen Bewegungen die Jacke nach oben zischt und ich wieder einen Zug von hinten bekomme. Dann habe ich hier, gerade im Brustbereich, habe ich 2 Taschen, die verschweißt sind, die gefüttert sind. Ein weiteres kleines, aber feines Highlight ist im Ärmel versteckt. Da könnt ihr eure ID-Cards bzw. Identifikationskarten für die Baustelle sauber verstauen. Wenn ihr mal kontrolliert werdet, gefragt werdet, habt es eben gleich zur Hand. Das war es im Großen und Ganzen. Ich freue mich wahnsinnig, dass wir sie endlich im Programm haben. Ich freue mich auf die kommenden Videos, denn da stelle ich die anderen Teile der Performance-Kollektion vor. Gerade die Bunthose der Performance-Kollektion. Da habe ich auch ein paar Informationen bekommen, wo ich auch sehr skeptisch bin. Aber auch diese teste ich aufs Extremste. Also seid gespannt. Ich freue mich aufs nächste Mal. Macht's gut, euer Mo.